Ich bin Laura Scheidig und komme aus Berlin. Ich möchte Sie heute gerne mitnehmen nach Polen, in das Heimatland der Musik von Chopin, im Rahmen eines Projektes der PWM Edition. Neben Chopin gibt es viele zahlreiche wunderbare Komponistinnen und Komponisten in Polen. Eine davon ist Grazina Bacewicz. Ich möchte Sie heute gerne vorstellen und Ihr Concertino. Grazina Bacewicz ist geboren 1909 und lebte bis 1969. Schon von Kind auf begeisterte sie sich für die Geige, für das Klavierspielen wie auch das Komponieren. Später studierte sie dann in allen drei Fächern und war sehr anerkannte Geigerin. In den 50er Jahren konzentrierte sie sich dann ganz auf das Komponieren und auf das Unterrichten. In Polen ebnete sie den Weg für viele junge Komponistinnen. Sie hatte es anfangs schwer als Frau, doch mit ihrem herausragenden Talent schaffte sie es und wurde berühmt. Der Weg für alle kommenden Komponistinnen stand also offen. In diesem Video möchte ich Ihnen das Concertino von ihr vorstellen. Es hat drei Sätze. Einen schnellen Satz, einen langsamen Satz und einen lebendigen Satz am Schluss. Es ist für alle Kinder geeignet, die gut zwischen der ersten und der dritten Lage spielen können. Herausgegeben wurde es von PWM Edition und illustriert von Joanna Ruschinik. Das war der Beginn des ersten Satzes, Allegro Moderato. Er ist sehr lebendig und er, er fordert eine gute Koordination zwischen der linken Hand und der rechten Hand. Er erfordert aber auch flinke Lagenwechsel und gute Seitenwechsel. Um dies gut zu üben, möchte ich einen kleinen Vorschlag geben. Und zwar legen wir aller vier Töne, also aller vier Sechzehnte, eine kleine Pause ein. Wichtig ist, dass jeder Baustein in sich stimmt. Ansonsten kann man ihn einfach nochmal wiederholen. Wichtig ist, dass die Pausen genutzt werden, um sich dann auf den nächsten Baustein vorzubereiten. Auch später kommt noch eine Stelle, wo eine gute und aktive Finger, Haltung in der linken Hand nötig ist. Hier kann ich auch noch einen Tipp geben und zwar den Bogen erstmal zur Seite zu legen und man nur mit der linken Hand auf die Seite zu klopfen. Wichtig ist dabei, dass die Finger fallen wie Regentropfen und schnell wieder abheben. Ein weiterer Schritt könnte dann wieder sein, in Bausteinen zu üben und jeweils vor einem Seitenwechsel oder Lagenwechsel eine Pause zu machen. Zum Beispiel so. Dann kann man anschließend die Bausteine zusammenfassen, bis man dann im Original spielen kann. Bei diesem Satz kann man auch viel über die Bogenlänge und die Phrasen sprechen. Aber auch beim zweiten Satz, den ich jetzt anschließend vorstellen möchte. Das war die wunderschöne Melodie des zweiten Satzes. Es sind lange Kantilenen, die eine sehr ausgereifte Bogeneinteilung brauchen. Aber auch ein Weitblick. Wo ist ein Höhepunkt oder wo geht es zurück? Hier würde ich vorschlagen, einmal das Tempo etwas anzuziehen und zweitaktig zu binden. So kann der Schüler vielleicht eine schnellere, Auffassungsgabe der Melodie haben. Das heißt, man merkt sofort, wo geht die Melodie hin und wo geht sie zurück. Wenn das dann klar ist, kann man auch mit dem ganzen Satz machen, dann kann man sich wieder fallen lassen in die Klavierbegleitung, in das langsame Tempo und die Melodie singen, als gäbe es kein Ende. Ein weiterer Schwerpunkt in diesem Satz ist die Kombination von Viertelnote und Halbernote. Hier ist es ganz wichtig, einen bewussten Umgang zu haben mit der Bogengeschwindigkeit, mit dem Bogendruck, damit nicht die Viertelnote immer rausstarkst. Wichtig natürlich ist dabei, dass man sich gut zuhört, dann kann das nämlich gar nicht passieren. Als letztes kommt das Finale, der dritte Satz. Das ist ein ganz aufgeweckter Satz und ein freudiger Abschluss dieses Concertinos. <laughs> Immer. Was sehr aufgeweckt ist, hat trotzdem zwei Charaktere. Ein sehr spritziges, im Fast Spiccato, und ein sehr lyrisches, mit übergebundenen und Synkopierungen. Da ist es ganz wichtig, das zu vereinfachen und mal auf den leeren Seiten zu spielen, damit erstmal die rechte Hand weiß, welcher Charakter zu spielen ist. Und dann kommt der lyrische Teil. Also zwei ganz unterschiedliche Bewegungen, die erstmal getrennt voneinander geübt werden können. Etwas weiter kommt ein Mittelteil, der sehr virtuos ist. Eine sehr, sehr virtuose Stelle, die schon die Bogenstrichart Spiccato erfordert. Auch hier kann ich nur empfehlen, erstmal an der Seite zu üben, natürlich punktiert, gegenpunktiert, rhythmisiert und dann in kleinen Bausteinen zu arbeiten. Nun haben Sie hoffentlich einen kleinen Einblick in das Concertino von Grazina Batsevic bekommen und Lust, es zu unterrichten. Es ist für fortgeschrittene Schüler geeignet. Und hat viele technische Schwierigkeiten und Facetten. Viel Spaß dabei!